Die Traumreise. Pass auf, es werd Licht. Also, do is nix, gell? Bleib do drüben. Aha, Thomas. War leichter als gedacht. Hier und durch, ich hab's. War ein bissel schneller als du. Ja, mein Sohn? Wie kann ich euch helfen? Lasst mich einen Blick darauf werfen. Mara sei gepriesen. Es gibt einen Weg durch die Barriere ins Allerheiligste. Dazu gehört ein Rezept für eine Flüssigkeit, die als Verminas Torpor bekannt ist. Ja, der Torpor verleiht eine Fähigkeit, die die Priester von Vermina Traumreise genannt haben. Man benutzt Träume, um in der realen Welt Entfernungen zu überwinden. Ja, sehr erstaunlich. Alchemie und der Segen einer Göttlichen in eine trinkbare Flüssigkeit destilliert. Ich habe so eine Reise leider noch nie selbst erlebt. Als Priester von Mara hat der Trank keine Wirkung auf mich. Der Torpor funktioniert nur bei Priestern von Vermina oder Ungläubigen. Ich glaube, es gibt ein Labor im Ostflügel. Dort müssten wir eine Probe finden. Ins Labor. Das Labor grenzt an die Bibliothek an. Ich hoffe, wir finden noch eine intakte Probe des Torpors. Ja, mach der Quatsch net, geh zu. Nicht bei wem die Versuchskatze. Selbstverständlich. Wer sonst, oder? Man, andere Katze is net da. Für Damastor! Was hast du? Ach so. Dieser Gläubige. Hey, pass auf! Hier und so, geh weg. Vorsicht, Sie sind aufgeregt. Das war schon alles? Mehr habt ihr nicht drauf? Dreck. Nie her. Pass auf, da mischt ein bissel mit. Da geht die schon. Wer ist das? Der Meister der Rose kennt keine Gnade. Da kommt er wieder, der Ivy. Und Gnade kenn ich auch keine. Jetzt, da sie erledigt sind, müssen wir den Torpor finden. Er sollte sich in einer kleinen Flasche befinden und wie ein Trank aussehen. Ich werde hier mit der Suche beginnen. Torpor. Der Torpor müsste in einer großen Flasche mit dunkler Flüssigkeit sein. Bringt sie mir, wenn ihr sie findet. Besser mit ein bissel Licht. Findt man schon. Labor schön. Ein Schnapsbar. Ein Skeeverschwanz. Ja, mein Sohn? Wie kann ich euch helfen? Der Torpor. Lieber Gott, lauter Tränke, werd ich narrisch. Dann bin ich gleich wieder überladen. Daedra-Herz. Torpor, Thomas. Bruder, ich hab's. Aber. Wart einmal, mag ich aa noch haben. Jetzt mix ich selber. Vielleicht kriegen wir was zusammen. Zeig das. Bissel was zusammengebanscht. Wie schaut denn aus? Geht noch. Ja, mein Sohn? Ich bin erleichtert, dass ihr eine unbeschädigte Flasche gefunden habt. Hier sieht es aus, als wären Orks auf Plündertour gewesen. Bis hierhin habe ich uns gebracht, aber den Rest des Weges müsst ihr uns führen. Trinkt. Das Schicksal von Dämmerstern liegt in dieser winzigen Flasche. Je länger wir warten, desto mehr Schaden kann Vaermina diesen armen Leuten zufügen. Ich verstehe euer Zögern, aber ich verspreche euch, dass es funktionieren wird. Trinke Torpor. Machen wir weiter. Es gibt noch viel zu tun. Pass auf, Thomas, Torpor. Und da begib ich mich auf Traumreise. Ja gut. Hau weg die Scheiße. Die Orks sind ins Allerheiligste eingedrungen, Bruder Varen. Mann, bin ich dicht. Wir müssen durchhalten. Der Schädel darf ihnen nicht in die Hände fallen. Aber es sind nur noch eine Handvoll von uns übrig, Bruder. Dann haben wir keine Wahl. Das Miasma muss freigesetzt werden. Das Miasma? Aber, Bruder. Es gibt keine Alternative. Es ist Vaerminas Wille. Und was ist mit euch, Bruder Kasimir? Seid ihr bereit, dem Willen von Vaermina zu dienen? Dann ist es entschieden. Bruder Kasimir, ihr müsst die Barriere aktivieren und das Miasma freisetzen. Lasst euch von nichts davon abhalten. Bruder Torek, wir müssen die Barriere aktivieren und den Schädel, falls nötig, mit unserem Leben verteidigen. Aha, das ja. Was soll das sein? Einverstanden. Bis zum Tod. Ja? Setze das Miasma frei. Hab ich im Inventar? Hab ich nicht, gell? Da liegt der Ork rum. Pennt der oder wie? Oh, da los. Er brot den Ork her. Ich glaub, es ist gedacht, dass ich so grad durch aus. Ich saus einmal. Im Sauseschritt. Die Barriere, wo soll die sein? Tränke krieg ich keine. Also, da draußen. Bumm, gibt ein bissel Gas. Also, bin ich da drin schon. Und jetzt, du, was tun jetzt? Aktivieren? Nein. Oder doch? Geht das? Wie schaut denn aus? Ach so, so was. Gut, dann an der Ketten ziehen. Es hat funktioniert. Mara sei gepriesen. Nachdem ihr den Torpor getrunken habt, seid ihr verschwunden und auf der anderen Seite wieder aufgetaucht. So etwas habe ich noch nie gesehen. Ja, Kumpel, war gscheiter der Rausch. Wie ich euch beneide. Es muss spannend sein, die Geschichte mit den Augen eines anderen zu sehen. Aber ich habe mich damit abgefunden, über diese Wunder im Rahmen meiner Erforschung des Schädels nur zu lesen. In der Tat, meine Verehrung für Vaerminas Machenschaften sollte unsere Mission nicht gefährden. Ich entschuldige mich. Das Allerheiligste liegt vor uns. Wir müssen zum Schädel gelangen und den Problemen Dämmersterns ein Ende bereiten. Geht voran. Geh voran. Komm, warum nicht du? Wir müssen zum Schädel. Du kennst dich aus, ich kenn mich nicht aus. Pass auf, da rennen wir wieder runter, gell? Hey, bleib liegen. Geht das? Dann sparst du die Arbeit. Hey, du hier. Weg von die Tränke. Die gehören mir. Da werd ich zum Berserker. Und wenn wir da fertig sind, sollte ich mal einen Händler suchen. Ganz dringend. Vorsicht, sie sind aufgewacht. Scheiße, geht schon los. Haben wir noch Stärke? Auch noch. Der will nix mehr mitnehmen. Die Katastrophe. Du, so ein Ehrendu, geh doch. Da haben wir ja Licht. Mein bringt mir doch nix, ne? Erbärmlicher Schwächling! Das war alles? Wirklich? Warte mal, ich hab nicht gespeichert. Ein Profi wie der speichert nicht. Ich schicke euch ins Reich des Vergessens. Die Frostrune, die mein ich, kann ich schon. Bei der Münzen. Bin ich aufgestiegen? Noch nicht, oder? Ein Zentimeter haben wir noch. Was? Dreckiger Ork. Verdammt! Ja, Erandur. Dabei macht es ja so. Wartet. Ja, wer denn da? Werenn, Torygg, ihr lebt. Dafür habt ihr keinen Dank verdient, Kasimir. Diesen Namen benutze ich nicht mehr. Ich bin Erandur, Priester von Mara. Ihr seid ein Verräter. Ihr habt uns zurückgelassen und seid geflohen, bevor das Miasma auf euch wirken konnte. Nein, ich hatte Angst. Ich war nicht bereit zu schlafen. Ich habe genug von euren Lügen. Ich kann nicht zulassen, dass ihr den Schädel zerstört, Priester von Mara. Dann lasst ihr mir keine Wahl. Für Lady Mara! Für die Bekämpfer. Ich hab gar nichts damit zum tun. Oh. Da hat en Erandur geworfen. Die dumme Sau. Alter, wer ist hier? Der Streitkolben des Eises, den kann ich behalten. Reinig. Der Meister Torek. Vermina, vergebt mir. Sprich mit Erandur. Mit nicht wieder. Ich kannte Veren und Torek. Sie waren meine Freunde. Ist das die Strafe für meine Vergangenheit? Ist es Maras Wille, mich so zu quälen? Und hätten sie Erfolg gehabt, wäre Dämmersterns Schicksal besiegelt gewesen. Ihr habt eine einzigartige Sicht der Dinge, mein Freund. Es wird Zeit. Wir müssen den Schädel zerstören. Wenn ihr einen Schritt zurücktretet, führe ich das mir von Lady Mara gewährte Ritual aus. Zuerst eine Beschwörung, um die Barriere zu entfernen. Besser, wer verbannt die Barriere? Na gut, so, mache. Damit kenn ich mich nicht aus. Aha, Thomas. Damit kenn ich mich aus. Leichter Schutz. Grad die Frage, kann ich den schon? Also, könne mer schon. Na gut, hau weg. Du bist ja schon fertig. Noch nicht. Ich rufe euch an, Er trödelt. Lady Mara. Der Schädel hungert. Er sehnt sich nach Erinnerungen und fügt ihnen neue Albträume hinzu. Gewährt mir die Kraft, diese Barriere zu durchbrechen und den Schädel in die Tiefen des Reichs des Vergessens zu schicken. Er betrügt euch. Wenn das Ritual vollendet ist, wird der Schädel frei sein. Und dann wird sich Erandur gegen euch wenden. Tatsächlich? Schnell! Tötet ihn jetzt! Tötet ihn und beansprucht den Schädel für euch. Vermina befiehlt es euch. Der Erandur, wo denn jetzt? Dreht durch. Warte einmal. Beide mal. Moment, ich geh schon mal in Deckung. Wenn er durchdrehen sollte. Schädel brauch ich gar nicht. Das Dumme ist grad, wenn ich jetzt kämpfen soll, dann bin ich überladen. Mutter, wie schaut's denn aus? So, auf mich nicht, oder? Darf ich da nicht geraten. Verzeiht mir, wenn ich nicht erleichtert wirke. Der Tempel hat seinen Tribut von mir gefordert. Im Laufe der Zeit, ja. Ich habe im Vorzimmer, das wir betreten haben, einen kleinen Schrein für Mara errichtet. Meine Absicht war es, den Rest meiner Tage hier zu verbringen. die Vergangenheit zu begraben und um Vergebung zu beten. Doch stattdessen möchte ich euch nun meine Dienste anbieten. Wenn ihr mit mir reisen wollt, bin ich hier. Ihr müsst mir nicht danken. Ihr habt etwas für die Bewohner von Dämmerstern getan. Wenn jemandem Dank gebührt, dann euch. Der lebendige Albtraum, abgeschlossen, ja gut. Zumindest en neie Frind gekriegt. Die blöden Tränke. Bumm. Brauch en Händler. Muss den Ballast abwerfen.